Hey, Hendo! Was geht denn? Da, der Tunnel von Monte Carlo! Jetzt ist sie frisiert, deine Kommode. Da vorn, der Graham Hill! Ja! Klafter für Stirling Moss! Nächster! Ich bin Stirling Moss! Ich hab mehr Pärs als du! Nein, ich! Ich hab aber Kompressoren! Hast du nicht? Hab ich voll! Ich hab Doppelkompressoren! Ich bin trotzdem schneller! Ich bin schneller! Ich bin schneller! Ich bin schneller! Nein, meine! Ich bin schneller!